Auf Anhalten rechts, 50. Kurve, nicht schneiden, 70, anhalten, links, nicht schneiden. 70, über Kuppe, minus, anhalten, rechts, nicht schneiden. 70, anhalten, links, über Kuppe, nicht schneiden, 30, lang, anhalten, rechts. 70, rechts, 2, über Kuppe. 100, anhalten, links, über Kuppe, nicht schneiden. 70, rechts, 6 und gerade. 100, rechts, 1. 150, rechts, 6, nicht schneiden. 70, rechts, 2, Achtung, Steine, halten, 70, rechts, 6, in, anhalten, links, über Kuppe. 70, rechts, 3. 30, über Kuppe, in, links, 4. 70, anhalten, rechts, nicht schneiden. 70, anhalten, links, nicht schneiden. 70, anhalten, rechts, nicht schneiden. 70, links, 2, in, rechts, 1. 30, links, 6, über Kuppe, 50, lang, links, 3, über Kuppe, 100, rechts, 2 und gerade. 50, rechts, 2, in, links, 3. 70, anhalten, rechts, über Kuppe. 70, links, 6, nicht schneiden. 70, rechts, 3, über Kuppe. 70 mit enger, in, rechts, 6. 30, anhalten, links, nicht schneiden, 30, gerade und über Kuppe, 100, links, 2. 70, rechts, 6 und über Kuppe, links, 3, in, rechts, 2, 50, links, 4, über Kuppe, 70, lang, anhalten, rechts, 100, links, 6. Rechts 1, in, links 2, 50, rechts 4, in, links 3, 30, links 3, in, rechts 2 und links 2, 50, rechts 5 und über Kuppe. 70, rechts 4, in, links 3, 70, rechts 4, in, links 3, 100, links 5. 50, gerade, über Kuppe, 70, links 4, in, rechts 3, 50, links 4, 100, links 3, in rechts 6. 100, über Kuppe, in rechts 3 und links 2. 100, Achtung, über Kuppe, in links 6 und rechts 3. 100, links 4. 50, links 2, in rechts 2, 70, über Kuppe, in rechts 4, 50, lang, Anna, links nicht schneiden, 50, rechts 6, in links 3, über Kuppe, 70, rechts 4, über Kuppe. 70 mit enger, in rechts 6. 50, links 6, in lang, rechts 4. 100, links 2, auf links 4, über Kuppe. 100, rechts 5, über Kuppe, in links 3 und rechts 4. 100, links 6, in rechts 6. 70, links 5, über Kuppe. 70, über Kuppe, in links 3 und rechts 1. 70, links 3. 30, rechts 3 und gerade. 50, links 3, über Kuppe, nicht schneiden. 50, links 6, Achtung, Pfosten, halten, rechts 6, in links 3. 70, rechts 3, in links 6. 100, rechts 2, in links